Yeah, I have. I still have some for you. Yeah, take it. It's so cute, man. Come, please come. Come again. I still have some for you. Come, come, mashallah. Oh, mashallah. This is the first time a bird come to me and she's not scared. Und gibt es auch diesen Berg Ja. in Indonesien? Ja, wir nennen das burung pipit. Sich rüber in Südkorea auch. Und das ist Chamse genannt. Chamse bedeutet Lichtig. See Bitte. ist der Bogen. Lichtiger Bogen. Ah, okay, Folge. Ja. Okay, Folge heißt in Indonesia Merpati. Ist ein bisschen größer. Das ist klein. Ja. Aber die, die, die Kurs. Folgen haben Angst von Leuten. Wirklich? Ja, nicht so wie die Tiere hier. Ja, aber Ich war auch in Wien und die Tiere haben keine Angst von Leuten. ja, da Ja. ist Come, come, come on, here. So bist du schon satt? ja, er ist satt. Ja, okay. Dann ich wünsche dir ein schönes Wochenende. Come, take it. Er möchte jetzt Getränke. Getränke, okay. Ja. Okay, see you.